Disney hat einige der größten Popstars der Welt produziert und dort gibt es jetzt eine ganz neue Generation, die versuchen, die Musik der Welt zu erobern. Abonniere den Kanal, falls du es noch nicht getan hast und gib dem Video einen fetten Like. Würde mich mega freuen. Heute mit 8 Dingen, die du nicht über die neuen Disney-Musikstars kennst. Los geht's. Dove Cameron, Teddybär-Kumpel. Dove Cameron spielte einen Charakter für die Disney-produzierte Serie Liv and Mandy. Sie startete auch noch als Mel in den Discannons-Filmen durch und wenn sie am Set ist, hat sie immer ihren Teddybär Stanley dabei. Oh. Die Franzosin. Obwohl sie in Seattle geboren ist, hat Dove eine französische Familie und spricht selber sogar Französisch. Während sie aufwuchs, verbrachte das Mädchen auch sehr viel Zeit in Frankreich. Ihr Freund. Dove und ihr Freund Ryan McCartan releasten 4 Singles und eine EP als Band The Girl and the Dreamcatcher. Sie verlobten sich im April 2016, aber trennten sich dann im Oktober letzten Jahres. Schlechte Mobbing-Erinnerungen. In den früheren Zeiten wurde Dove von der 5. bis zu ihrem Abschluss an der Highschool gemobbt. Der Hauptgrund für das Mobben waren ihre blasse Haut und ihre krummen Zähne. Zumindest meint sie das heute. Das war auch einer der Gründe, warum sie sich früher sehr schlecht in ihrem Körper gefühlt hat. Aber jetzt kann sie nur noch über die ganzen Mobber lachen. Tja, wer zuletzt lacht, lacht am besten. Sabrina Carpenter, die Hummel. Sabrina Carpenter spielte Maya Hart auf den Disney-Kanälen Das Leben und Riley und bekam auch eine Rolle für den Film Die Nacht der Abenteuer. Sie aber ist auf dem Boden geblieben und das dank ihrem Nicknamen Bubblebee, den sie von ihren Eltern bekommen hat. Der soll sie daran erinnern, immer bescheiden und demütig zu sein. Miley Cyrus, Eat Your Heart Out. Sabrina erinnert sich noch an das Miley Cyrus Projekt. Es war ein Gesangskontest. Bei mehr als 10.000 Bewerbungen für den Gesangskontest schaffte Sabrina letztendlich auf den 3. Platz. Sie meint, das war der Punkt, an dem sie mit ihrer Musikkarriere so richtig durchgestartet ist. Musikreleases. Sabrina brachte ihre erste EP mit dem Namen Can't Blame a Girl for Trying im Jahr 2014 raus. 2015 releaste sie ihr Debütalbum Eyes Wide Open. Nach ihrem zweiten Album folgte Evolution im Jahr 2016. Sophia die Erste, auf einmal Prinzessin. Sabrina gab ihre Stimme dem Charakter Prinzessin Vivian in der Disney Junior animierten Serie Sophia die Erste, auf einmal Prinzessin. Sie performte für die Serie den Song All You Need, den sie sogar ziemlich gut gesungen hat. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt dem Video ein Like und checkt die letzten Videos ab und abonniert den Kanal für noch mehr coole Videos und damit haut raus, wir hören uns das nächste Mal, bye!